Nei. Hey, nei. Nei. Hey, Jakob, nei. Hey, noch nicht jetzt. Hey, das kannst du nicht machen. Ich bin noch nicht bereit. Ah, nein. Wieder sentimentale Gedanken. Schreib einen Brief. Okay. Hast du schon gesagt, dass meine letzten Worte werden sein? Das ist ganz genau. Der Alarm geht los. Alle Doktor und Krankenschwestern strömen in mein Zimmer. Und sie sagen ganz leise: Schatz. Romantisch? Ja, und sie will dich schon holen. Und dann sage ich: Nein, vergrabener Schatz. Ich muss den Leuten etwas bieten. Es ist etwas zu reden, wenn sie meine Darmentleerung vom Boden aufputzen. Darmentleerung? Will ich wirklich wissen, was das ist? Habe ich online gelesen. Ich habe den Doktor gefragt. Aha. Die postmortale Schließmuskelkontraktion hat zur Folge, dass 30 Minuten nach meinem Tod alle Muskeln loslassen und sich mit dem Arm nachher entleert. Wie lieb von dir. Ein Gaggi-Witz zum Abschluss. Versprich mir, dass du nicht mehr da bist. Ich habe doch deine Windeln schon 100-mal gewechselt. Ja, schon. Aber ich will nicht, dass das unser letztes Treffen ist. Ich will es überleben. Hey, ist mein letzter Wunsch. Ah, Moment. Den hast du wohl schon aufgebraucht. Hey, ich habe dir einen Big Mac da ins Spital reingeschmuggelt. Und ich habe dann nach der Chemo eins runtergeholt. Weißt du noch? Ja, mehr Wünsche wünschen. Ja, das wäre gut gewesen. Ich glaube, ich sollte jetzt sterben.